Musik Mensch liebe Fußballfreaks, kaum macht man einen Abstecher zu der Polizei, ist man auch schon wieder in Deutschland. Wo ich euch heute mit nach Hamburg nehmen möchte, um euch einen Fangesang zu zeigen. Und zwar nicht zu St. Pauli oder dem HSV, sondern zum HFC Falke. Einem kleinen Verein, der sich gegründet hat, aufgrund dessen, dass viele HSV-Fans einfach nicht damit einverstanden waren, dass die Fußballabteilung eben ausgegliedert wurde und dann einen neuen Verein auf altem Boden gründete. Der Name setzt sich nämlich zusammen aus dem Hamburger FC von 1888 und dem FC Falke von 1906. Die wurden dann quasi beide zusammengeworfen und etwas Neues gebildet. Und ich glaube, jeder, der die Tradition liebt, sollte ein offenes Auge auf dererlei Projekte haben, denn die sind manchmal erfolgreicher, als man denkt. Schaut euch jetzt aber erstmal diesen geilen Fangesang an. Applaus Wir sind ein Verein Also Leute, ganz ehrlich, dieser Text, der bringt mich im positivsten Sinne zum Grinsen, denn er hat eine richtig geile Aussage gegen diesen scheiß Kommerzialisierungstreck und das Ganze auch noch zu Dirty Old Town. Da geht mir das Herz auf, da freue ich mich einfach mega drüber. Also ganz große Daumen hoch dafür. Und nicht nur, wenn es um dererlei Gesänge geht, sind die Fans wirklich heiß und leidenschaftlich dabei, sondern auch sonst geben die richtig Gas. Hier noch einige Eindrücke. Ja! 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 Es ist doch einfach herrlich zu sehen, dass selbst auf dererlei kleinen Sportplätzen, in Anführungszeichen, so viel Leidenschaft gezeigt wird, wie eben in den großen Arenen. So gefällt mir das und so soll Fußball sein. Ich hoffe, euch hat's gefallen und dann würde ich sagen, ich verbleibe mit einem Tschö mit Ö und wir sehen uns morgen.